Exorzismus gegen den Satan und die aufrührerischen Engel. Herausgegeben auf Befehl seiner Heiligkeit Leo den 13. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Gebet zum heiligen Erzengel Michael. Glorreicher Fürst der himmlischen Herrscharen, heiliger Erzengel Michael, verteidige uns im Kampf gegen die Fürstentümer und Mächte, gegen die Häupter dieser Welt der Finsternis, gegen die Geister der Bosheit in den Lüften. Komme zur Hilfe den Menschen, die Gott erschuf, nach seinem Ebenbild und Gleichnis, und erkauft hat um hohen Preis aus der Tyrannei Satans. Dich verehrt die heilige Kirche als ihrem Patron. Dir hat Gott, der Herr, die erkauften Seelen anvertraut. Um sie in die Seligkeit einzuführen, bittet daher den Gott des Friedens, dass er den Teufel dermaßen unter unsere Füße lege, dass ihm alle Macht genommen wird, die gefangenen Menschen noch länger festzuhalten und der Kirche zu schaden. Bringe du dem Allerhöchsten unsere Gebete dar, damit die Erbarmung des Herrn bald auf uns herabkomme. Ergreife du selbst den Drachen, die alte Schlange, die nichts anderes ist als der Teufel oder Satan, um ihn gefesselt in den Abgrund zu stürzen, auf dass er niemals mehr die Völker verführe. Offenbarung Johannes 20, Exorzismus. Er ist nur als Gebet für Laien in der Privatandacht zu betrachten. Im Namen Jesu Christi, unseres Herrn und Gottes, und durch die Fürsprache der unbefleckten Jungfrau und Gottesmutter Maria, des heiligen Erzengels Michael, der heiligen Apostel Petrus und Paulus und aller Heiligen, unternehmen wir es voll Zuversicht, die Angriffe und die Arglist des bösen Feindes zurückzuschlagen. Psalm 67. Es erhebe sich Gott, dass seine Feinde zerstreut werden und dass die ihn hassen vor seinem Angesichte fliehen. Wie der Rauch vergeht, so mögen sie vergehen. Wie Wachs vor dem Feuer zerfließt, so mögen Sünder vergehen vor dem Angesicht Gottes. Seht das Kreuz des Herrn, fliehet ihr feindlichen Mächte. Gesiegt hat der Löwe aus dem Stamme Juda, das Reich Davids. Deine Barmherzigkeit sei über uns, o Herr, die wir auf dich gehofft haben. Wir treiben dich aus, unreiner Geist, wer du auch sein magst. Jede satanische Macht, jeden Angriff des höllischen Feindes, jede Legion, jede Vereinigung und teuflische Sippe. Im Namen und durch die Kraft unseres Herrn Jesus. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Christi, seist du herausgerissen und vertrieben aus der Kirche Gottes und aus des nach Gottes Ebenbild erschaffenen, durch das kostbare Blut des göttlichen Lammes erkauften Seelen. Wage es fernerhin nicht mehr, du heimtückische Schlange, das Menschengeschlecht zu täuschen und die Kirche Gottes zu verfolgen, doch die Erwählten zu schüttern und zu sieben, wie man den Weizen siebt. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Es bändige dich Gott, der Allerhöchste. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Dem du in deiner großen Hoffart immer noch gleich sein willst. Er, der will, dass alle Menschen gerettet werden
und zur Erkenntnis der Wahrheit gelangen. 1. Timotheus 2. Es bändige dich Gott, der Vater. Im Namen des Vaters. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Es bändige dich Gott, der Sohn. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Es bändige dich Gott, der Heilige Geist. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Es bändige dich, Christus, das Menschgewordene. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wort Gottes, der für das Heil unseres Geschlechtes, das durch deinen Neid verloren war, sich erniedrigt hat und gehorsam geworden war bis zum Tode. Philippus 2, der seine heilige Kirche auf dem festen Felsen Petri gebaut und versprochen hat, dass die Pforten der Hölle sie niemals überwältigen und der alle Tage bei ihr bleiben wird, bis ans Ende der Welt. Es bändige dich das Zeichen des Heiligen Kreuzes. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Und die Kraft aller Geheimnisse des christlichen Glaubens. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Es bändige dich die mächtige Mutter Gottes, die Jungfrau Maria. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Die seit dem ersten Augenblick ihrer unbefleckten Empfängnis durch ihre Demut dein überstolzes Haupt zertreten hat. Es bändige dich der Glauben der heiligen Apostel Petrus und Paulus und der anderen heiligen Apostel im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Es bändige dich das Blut der Martyrer und die fromme Fürsprache aller Heiligen im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Also denn beschwören wir dich, du verfluchter Drache und die ganze teuflische Legion bei dem Lebendigen, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Bei dem lebendigen Gott und bei Gott, der so die Welt geliebt hat, dass er seinen eingeborenen Sohn dahin gab, auf dass alle, die an ihn glauben, nicht verloren gehen, sondern das ewige Leben haben. Höre auf, die menschlichen Geschöpfe zu täuschen und ihnen das Gift der ewigen Verdammnis einzuschenken. Höre auf, der Kirche zu schaden und ihre Freiheit Fesseln anzulegen. Weiche Satan, du Erfinder und Meister allen Betrugs, du Feind des Heils der Menschen. Räume den Platz ein, Christo, an dem du nichts von deinen Werken gefunden hast. Räume den Platz ein, der Kirche, der einen heiligen, katholischen und apostolischen, die Christus selbst erworben hat, um den Preis seines Blutes. Beuge dich unter die mächtige Hand Gottes, zittere und fliehe vor der Anrufung des heiligen und ehrfurchtsgebietenden Namens Jesu, vor dem die Hölle erbebt, dem die Kräfte des Himmels und die Mächte und Herrschaften unterworfen sind und den die Cherubim und Seraphim mit unermüdlicher Stimme loben, sprechend. Heilig, heilig, heilig ist der Herr, der Gott der Heerscharen. Herr, erhöre mein Gebet und lass mein Rufen zu dir kommen. Der Herr sei mit euch und mit deinem Geiste. Lasset uns beten, Gott des Himmels, Gott der Erde, Gott der Engel, Gott der Erzengel, Gott der Patriarchen, Gott der Propheten, Gott der Apostel, Gott der Märtyrer, Gott der Bekenner, Gott der Jungfrauen, Gott, der du die Macht hast, das Leben zu geben nach dem Tode, und die Ruhe nach der Arbeit, weil außer dir kein Gott ist als du, und weil es keinen geben kann außer dir, dem Schöpfer der aller sichtbaren und unsichtbaren Dinge, und dessen Reich kein Ende haben wird. Demütig flehen wir deine glorreiche Majestät an. Du wolltest dich herablassen,
uns mächtig vor jeder Gewalt, vor jedem Fallstritt und Betrug der höllischen Geister zu befreien und uns unversehrt zu bewahren durch Jesus Christus, unseren Herrn. Amen. Von den Nachstellungen des Teufels behüte uns, o Herr. Dass du deiner Kirche Sicherheit und Freiheit dir zu dienen gewähren wolltest, wir bitten dich, o Herr. Dass du deine Feinde der heiligen Kirche demütigen wollest, wir bitten dich, erhöre uns. Nun besprengt man den Ort, wo man ist, mit Weihwasser. Sühne-Rosenkranz, dringende Verbreitung an alle Sühnekinder, Zielbekehrung der armen Sünder. Zu Ehren der heiligen fünf Wunden unseres Erlösers mach mir nacheinander fünfmal das Kreuzzeichen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist, geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich der Hölle, am dritten Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Der in uns den Glauben vermehre. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns die Hoffnung stärke. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit in dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns die Liebe entzünde. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen.
Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut gespritzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit
deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Zu Sühne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch dein schmerzhaftes Leiden. Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, durch das schmerzvolle und unbefleckte Herz Mariens opfern wir das kostbare Blut und die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seele zu heilen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden, um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden, um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden, um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden, um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden, um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden, um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden, um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden, um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden, um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden, um des kostbaren Blutes willen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Wenn Jesus uns frei macht, dann werden wir wirklich frei. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns.
Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, befreie uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Bleibt in meiner Liebe, Johannes 15, 9 bis 12. Mein himmlischer Vater, durch deinen Sohn Jesus Christus, durch unseren König der Barmherzigkeit, sende uns deinen Heiligen Geist. Öffne unser Herz in deiner großen Barmherzigkeit. Verzeihe uns unsere Sünden, heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen im Glauben, im Frieden, in Liebe, auf die Fürsprache der seligen Jungfrau Maria. Unsere Königin der Barmherzigkeit, um in dir und mit dir eins zu bleiben. In deiner großen Barmherzigkeit, verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit, verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit, verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit, verzeihe uns unsere Sünden. Erneuere unsere Herzen, heile unsere Schwächen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit, verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit, verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit, verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit, verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit, verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit, verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns.
durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. O Jesus, schaue auf die Tränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für dich aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für dich aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für dich aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für dich aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für dich aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für dich aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für dich aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für dich aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für dich aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für dich aufopfert. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Höre, Israel, unser Herr und Gott ist der einzige Gott. Unser Herr Jesus Christus, erhöre unser Gebet. Wir bitten dich, hilf der ganzen Welt, dich zu erkennen, zu ehren und zu lieben. Jungfrau Maria, unsere Königin der Barmherzigkeit, steh uns bei, bitte für uns Sünder. Ihr alle Heiligen, besonders ihr Heilige unserer Heimat, alle Engel, steht uns bei, bittet für uns. Heiliger Erzengel Michael, kämpfe für uns. Gnadenreiches Jesulein, Kleinkönig der Liebe, der heiligen Liebe, erbarme dich uns. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib.